Luftnot, Schmerzen in der Brust, vorübergehende Bewusstlosigkeit. Dahinter kann eine Lungenembolie stecken. Welche Therapiemöglichkeiten gibt es und wie lässt sich das Risiko minimieren? Es passierte beim Einsetzen eines neuen Herzschrittmachers. Während der OP bekommt der 80-jährige Günther Kiesling eine Lungenarterienembolie. Ja, und das war das Gefährliche. Und sie haben eben schon gesagt, dass das 50-50 oder schon nach 12 ist. Ich bin froh, dass ich da bin. Hätte anders da ausgehen können, ne? Langes Liegen vor und nach Operationen zählt zu den Risikofaktoren einer Embolie. Menschen mit Gerinnungsstörung, Herzkranke, Übergewichtige, Raucher und Schwangere sind gefährdet. Auch die Einnahme der Antibabypille kann die Krankheit begünstigen. Lungenembolien sind die dritthäufigste kardiovaskulär bedingte Todesursache. Jährlich sterben in Deutschland rund 80.000 Menschen daran. Ausgelöst wird die Krankheit durch eine Thrombose, die am häufigsten im tiefen Venensystem der Beine entsteht. Ein Thrombus, ein Blutgerinnsel, löst sich, gelangt in die Lunge und verengt oder verstopft dort die Lungenarterien. Am Universitätsklinikum Regensburg wird seit kurzem ein neues kathetergestütztes Verfahren aus den USA bei einer akuten Lungenarterienembolie eingesetzt. So auch bei Christian Steff. Während einer Hüft-OP nach einem Arbeitsunfall kommt es bei ihm zu diesem lebensgefährlichen Verschluss. Da die Standardtherapie, die Lyse, die Versorgung mit starken Blutverdünnern aufgrund von Verblutungsgefahr nicht durchgeführt werden kann, kommt die neue Methode zum Einsatz. Haben Sie Schmerzen im Moment? Im Moment nicht. Keine Schmerzen, wunderbar. Das war jetzt schon eine ganz schön kritische Geschichte, das haben Sie so mitbekommen, oder? Habe ich mit. Die Regensburger Mediziner konnten mit diesem Verfahren bereits mehreren Patienten das Leben retten. Okay, jetzt sieht man wirklich zentral einen großen Thrombus und eigentlich stellt sich die ganze Peripherie hinten nicht mehr dar. Den müssen wir jetzt versuchen, hier irgendwie abzusaugen und uns dann auf die andere Seite zu konzentrieren. Durch die große Vene in der Leiste und das rechte Herz wird der Katheter in die Lunge geschoben. Beim Blutgerinnsel angekommen und positioniert, wird der eingeschwemmte Blutpfropf durch starken Unterdruck abgesaugt. Am Ende des bis zu 2 mm großen Katheters sind feine Metallscheiben befestigt, die den Abtransport des Thrombus erleichtern. So, das sind diese Scheiben oder auch Discs genannt. Sollten wir durch diesen Katheter nicht alles absaugen können, können wir diese Scheiben hinter das Gerinnsel fahren und das Gerinnsel damit noch einmal einfangen, indem wir die Scheiben mit dem Gerinnsel in den Katheter hineinziehen, damit die Lunge wirklich komplett frei von Gerinnseln ist. Also hier ist jetzt kein Thrombus mehr zu sehen, alles ist abgesaugt und das Gefäß kann wieder normal durchflossen werden mit Blut. Ich hebe mal die Bettdecke an. Die Kathetermethode kommt vor allem bei Patienten zum Einsatz, die sich in einer lebensbedrohlichen Situation befinden. Stabilen Patienten mit nachgewiesener Lungenembolie werden blutgerinnungshemmende Arzneistoffe verabreicht, in Form von Tabletten oder Spritzen. Genau, er bekommt jetzt auch Blutverdünner, die wir anfangs noch vorsichtig durchgeführt haben, weil er frisch operiert wurde. Und deswegen gehen wir nicht davon aus, dass er nach einem halben Jahr dann eine erneute Thrombose bekommt. Die blutgerinnungshemmende Medikation dauert in der Regel 3 bis 6 Monate. Die Nachbeobachtung einer Lungenembolie ist ebenso wichtig wie Rehabilitationsmaßnahmen. Denn viele Patienten sind nach der Akutversorgung psychisch und physisch noch schwer angeschlagen. Also das Hauptproblem nach Lungenembolie, wie ich das erlebe, ist einfach Atemnot. Also die können zum Teil Strecken in unserer Klinik vom Anfang bis zum Ende nicht mehr ohne mehrere Pausen zurücklegen. Und das ist sehr wichtig, dass sie eben allein ihre Gehstrecke wieder verbessern können. Das ist ein großes Ziel für diese Patienten. Patienten wie Hans-Joachim Stritt, der schon 2 Lungenembolien hatte. Mit dem Ergometertraining kann er seine Leistungsfähigkeit langsam steigern. Der 78-Jährige hatte vor der Erkrankung Tennis gespielt.
Sein größter Traum wäre es, mit seiner Mannschaft wieder auf den Platz zu gehen. Wie fühlt er sich nach dem Training heute? Ja, vielleicht ein bisschen angestrengter, ich weiß auch nicht. Neben der Bewegungstherapie gehört auch psychologische Begleitung der Patienten zum Behandlungskonzept der Reha-Klinik. Psychologische Beratung ist für die Patienten insofern wichtig, dass sie natürlich das Ereignis verarbeiten müssen, diese Nähe zum Tod, diesen existenziellen Einschnitt. Das andere ist natürlich die weitere Lebensgestaltung, sodass der Patient auch Lebensqualität hat. Gemeinsam mit der Psychologin will Hans-Joachim Stritt neue Strategien für seinen Alltag entwickeln, damit es zu keiner weiteren Lungenembolie kommt. Ja gut, man kommt schon zum Nachdenken, um nochmal zu sagen, das könnte man schon noch irgendwie ein bisschen verändern, wie zum Beispiel den Ratschlag mit der Herzgruppe oder auch sonst das Ganze, was man da so noch in Anspruch nehmen kann, auch nach der Reha. Einige Studien haben gezeigt, dass die Hälfte der Patienten nach einer Lungenembolie über eine eingeschränkte Lebensqualität berichtet. Sie haben jetzt eine gute Chance, ihr Leben wieder zu genießen.